Ich glaube, ich bin auf der anderen Seite. Kannst du? Ja, danke. Guten Morgen. Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie zur Medienkonferenz mit Bundesrat Hans-Rudolf Merz, mit Staatsratspräsident Luigi Pedrazzini, Mitglied leitender Ausschuss der KdK und mit Herrn Regierungsrat Christian Wanner, Präsident der FDK. Sie werden Ihnen in der nächsten knappen halben Stunde darlegen, warum Bundesrat, Parlament und Kantonsregierungen die Volksinitiative für faire Steuern, Stopp dem Missbrauch beim Steuerwettbewerb ablehnen. Ich erlaube mir einleitend ein paar Bemerkungen noch zur Organisation. Es wird ablaufen, wie auch bei nach Bundesratssitzungen üblich. Sie können im Anschluss an die Referate Ihre Fragen stellen und zum Schluss sind die elektronischen Medien bei Bedarf noch gebeten, ihre Fragen draußen zu stellen. Alle drei Herren stehen Ihnen zur Verfügung. Darf ich Sie bitten, Herr Bundesrat? Danke, Herr Staatsratspräsident, Herr Regierungsrat, meine Damen und Herren. Die Volksinitiative, über die wir am 28. November abstimmen werden, verlangt, dass die Kantone für hohe Einkommen und Vermögen Mindeststeuersätze einführen. Ich habe wiederholt gesagt, dass ich die Empörung gegenüber der Maßlosigkeit von gewissen Vergütungssystemen teile. Und wir sind mittlerweile ja auch gesetzgeberisch tätig in diesem Bereich. Aber bei dieser Initiative, meine Damen und Herren, hört mein Verständnis auf. Sie klingt vielversprechend. Sie verspricht nämlich mehr Gerechtigkeit. Bei genauem Hinsehen ist die Initiative aber eine Fehlkonstruktion. Und sie kann deshalb das, was sie verspricht, nicht halten. Zum Beweis genügt ein Blick in die Statistik. Hier entnehmen wir, dass weniger als 1% aller Steuerpflichtigen über ein steuerbares Einkommen verfügt, das über der von der Initiative gesetzten Grenze von 250.000 Franken liegt. Und diese rund 32.000 Steuerpflichtigen kommen für immerhin 35% der Einnahmen der direkten Bundessteuer auf. Und ich frage mich jetzt, worin besteht denn eigentlich der Mehrwert an Gerechtigkeit, wenn wir diese Minderheit, die in der Progression ohnehin schon oben ist, zu oberst noch mehr zur Kasse bitten. Es ist zudem festzuhalten, dass jene Kantone von der Initiative nicht betroffen wären, die schon heute einen höheren Grenzsteuersatz aufweisen. Die sogenannten Superreichen in diesen Kantonen hätten bei einer Annahme der Initiative also gar nichts zu befürchten. Die Initiative hat also eine verschwindend kleine Minderheit im Visier. Damit sind wir beim springenden Punkt. Um das Ziel einer kleinen Minderheit, die Steuerlast zu erhöhen, um dieses Ziel zu erreichen, haben es die Initianten auf die Steuerhoheit aller Kantone abgesehen. Im Klartext: Bern und nicht mehr der kantonale Souverän soll künftig bestimmen, wie hoch die Steuersätze mindestens sein müssen. Und das führt natürlich zwangsläufig zu einem Einheitsbrei und damit auch zur Einschränkung des Steuerwettbewerbs.
Es ist aber genau dieser Wettbewerb, dem wir unser steuerfreundliches Klima in der Schweiz zu verdanken haben. Warum das? Erstens einmal zwingt der Steuerwettbewerb die Kantone zum Maßhalten beim Steuern einziehen. Er verhindert vor allem auch, dass leichtfertig Steuern erhöht werden. Zweitens spornt der Steuerwettbewerb die Kantone an, eine attraktive Kombination von einerseits effizienten öffentlichen Leistungen und andererseits möglichst geringen steuerlichen Belastungen anzubieten. Und dieses Verhältnis zum Gleichgewicht zu bringen, geschieht in jedem Kanton durch eigene Steuergesetze und durch das Referendum, durch die Volksabstimmung. Und drittens, nicht zuletzt, haben wir es gerade dem Steuerwettbewerb zu verdanken, dass die Schweiz gestern wie heute und hoffentlich auch morgen für ausländische Unternehmen attraktiv ist. Das schafft nämlich Arbeitsplätze und erhält sie. Und jede Einschränkung dieses Wettbewerbes birgt die Gefahr, dass der sanfte Zwang, mit dem Steuerfranken eben haushälterisch umzugehen, wegfällt. Und die Folge davon könnten allgemeine Steuererhöhungen sein. Es ist deshalb anzunehmen, dass diese Initiative nicht nur die sogenannten oberen 10.000 trifft, sondern früher oder später eben auch die Steuern der mittleren und unteren Einkommen mit in den Sog hineinreißt. Weil die Progression muss ja dann irgendwo wieder zum Stimmen gebracht werden. Und dank dem ist es eben nicht so, dass die Initiative sich nur auf die höchsten Einkommen bezieht, sondern sie wirkt sich auf die ganze Progression aus. Steuererhöhungen würden ohnehin den aktuellen Bestrebungen zuwiderlaufen, nämlich die Steuern bei der Ehepaar- und Familienbesteuerung zu senken, wie wir das jetzt beschlossen haben, und auch künftig den jährlichen Ausgleich der kalten Progression vorzunehmen. Wir würden diese Errungenschaften dann gewissermaßen wieder kompensieren. Der Steuerwettbewerb, meine Damen und Herren, ist aber natürlich nicht etwas Absolutes. Der Steuerwettbewerb, das müssen wir beifügen, braucht Leitplanken und er bedarf auch der Regeln. Wettbewerb muss erstens fair sein, das gilt überall, bei den Steuern sowie in der Wirtschaft. Das heißt, niemand und schon gar nicht die Schwachen dürfen übervorteilt werden. Wettbewerb muss zweitens auch immer transparent sein. Das heißt, es müssen alle nachvollziehen können, wie der Wettbewerb funktioniert und was er bewirkt. Und schließlich braucht er, das ist ein Teil auch der sozialen Marktwirtschaft, Leitplanken. Und solche Leitplanken gibt es im Steuerbereich aber schon. Ich nenne die zwei wichtigsten Beispiele. Das erste Beispiel ist der neue Finanzausgleich, der im Jahr 2004 von Volk und Ständen sehr deutlich angenommen worden ist. Dieser neue Finanzausgleich NFA ist der Garant, dass alle Kantone im Steuerwettbewerb über ähnlich lange Spieße verfügen. Und mit dem Ausgleich der Finanzen haben wir ein Gefäß in der Hand, das die Einkommensunterschiede zwischen reichen und armen Kantonen mildert. Er trägt damit dem Umstand Rechnung, dass Rand- und Bergregionen oft ein tieferes Steuersubstrat aufweisen und gleichzeitig eben überdurchschnittliche Lasten zu tragen haben. Und daher kennen wir die beiden Lastenausgleichsgefäße. Und sie funktionieren.
Das zweite Beispiel für Leitplanken ist unsere Bundesverfassung. Auch die Bundesverfassung setzt dem Steuerwettbewerb Schranken. Wie keine andere Verfassung in Europa sorgt sie dafür, dass die öffentlichen Gemeinwesen dem Grundsatz der gerechten Besteuerung unterworfen sind. Die Initiative fordert ja als ein Teil auch das Verbot von degressiven Steuern. Sie will, dass Steuersätze ab einem bestimmten hohen Einkommen nicht mehr sinken dürfen. Mit dem sind wir einverstanden. Aber dieser Teil der Initiative ist ja bereits erfüllt. Im Jahr 2007 hat nämlich das Bundesgericht in einem wegleitenden Entscheid verfügt, dass degressive Steuertarife verfassungswidrig sind. Und damit hat sich die Verfassung als klare Leitplanke für die Entwicklung des Steuerwesens gezeigt. Degressive Tarife widersprechen nämlich der Steuergerechtigkeit. So lautet die Botschaft aus Lausanne. Solche Tarife widersprechen dem Grundsatz, wonach wir als Steuerpflichtige alle nach den Grundsätzen der wirtschaftlichen Leistungsfähigkeit besteuert werden. Meine Damen und Herren, ich komme zum Schluss. Der Bundesrat und die Kantonsregierungen wie auch die große Mehrheit von National- und Ständerat sind überzeugt, dass die sogenannte Steuergerechtigkeitsinitiative unnötig ist. Bei den Kantonen wie auch beim Bund sind die Tarife so festgelegt, dass untere Einkommensschichten relativ wenig, hohe Einkommen dafür aber umso mehr Steuern bezahlen müssen. Es besteht also absolut kein Handlungsbedarf. Demgegenüber setzt die Initiative mit ihrem nivellierenden Ansatz unnötigerweise wertvolle Errungenschaften aufs Spiel, nämlich die Steuerhoheit der Kantone und den maßvollen Steuerwettbewerb, von dem wir alle letztlich profitieren. Diesem Wettbewerb verdanken wir einen ansehnlichen Teil unseres Wohlstandes. Es wäre fahrlässig, diesen Wettbewerb ohne zwingenden Grund auszuhebeln. Und deshalb empfehle ich Ihnen aus voller Überzeugung ein Nein zur Steuergerechtigkeitsinitiative. Vielen Dank, Herr Bundesrat. Ich gebe das Wort gleich weiter an Herrn Staatsratspräsident Pedrazzini. Monsieur, je vous en prie. Grazie, merci. Signor Consigliere federale, caro collega, io parlerò a nome della Conferenza dei Governi Cantonali e del suo comitato e lo farò soprattutto in lingua francese. Per i governi cantonali, che a larga maggioranza si sono espressi contro questa iniziativa socialista, si tratta soprattutto di difendere, anche in termini di principio, la sovranità dei cantoni in materia finanziaria e fiscale e quindi attraverso questa sovranità uno degli elementi fondamentali del nostro sistema fédéraliste. Avec son initiative fiscale, le Parti socialiste met en jeu le modèle de réussite de la Suisse Erfolgsmodell Schweiz en matière de finances et de politique fiscale, non seulement pour notre pays dans son ensemble, mais surtout aussi du point de vue des cantons. Ce modèle de réussite repose sur le fédéralisme. Chaque niveau institutionnel reste souverain pour certaines tâches et doit pouvoir donner des réponses politiques conformes aux attentes des citoyens. Le fédéralisme assure une efficacité et proximité des missions étatiques. La concurrence entre les cantons, inhérente au système, favorise la recherche de solutions innovantes et renforce d'une façon positive
la compétitivité de tout le pays. Le fédéralisme permet aussi de vivre la diversité dans l'unité et de trouver des solutions conformes à l'identité des minorités. En tant que Tessinois, je trouve que grâce au fédéralisme, on peut d'une façon bénéficier de l'appartenance à la Confédération et d'autre part trouver des solutions qui respectent notre culture, notre identité. Les différentes culturelles et de langues de notre pays nous invitent à sauvegarder un équilibre entre confédération et canton dans la répartition des tâches et de l'exercice du pouvoir. Une large autonomie financière et fiscale des cantons et des communes est une voie importante pour concrétiser cette autonomie d'action. Sans cette autonomie financière et fiscale, une autodétermination serait tout simplement impossible. En comparaison internationale, les États-Unis connaissent par exemple un degré aussi élevé d'autodétermination financière des États fédérés, tandis que les Länder allemands ne disposent que d'une autonomie financière limitée, et c'est pourquoi il n'existe pas en Allemagne de concurrence fiscale entre les États fédérés e le conséquences, nous les connaissons. Per quelli che conoscono l'Italia e il dibattito attualmente in corso in Italia, sappiamo benissimo che la ricerca del federalismo fiscale e di un'autonomia sul piano fiscale delle regioni è uno degli elementi importanti per recuperare dinamismo a livello regionale, ma anche per rendere più efficace la gestione della cosa pubblica a livello nazionale. L'initiative fiscale du Parti socialiste représente une atteinte frontale à l'autonomie cantonale et communale en matière de finances et d'impôts. Avec l'initiative, la Confédération prescrirait aux cantons et aux communes une imposition minimale. Hier, M. Levrat a dit dans la conférence de presse que cette imposition intéresse un nombre limité de contribuables. Mais ce n'est pas une question de nombre, c'est une question de principe, parce qu'une telle ingérence fédérale limiterait la liberté des citoyennes et des citoyens dans les cantons et dans les communes. Ils ne pourraient plus fixer de manière autonome les impôts cantonaux et communaux selon leurs préférences régionales et locales, et c'est une perte claire de proximité avec la société et les citoyens. La concurrence fiscale stimule la démocratie. Les citoyennes, les citoyens peuvent aujourd'hui mettre en comparaison leurs politiciens, les façons de gérer le pouvoir du point de vue politique avec les politiciens d'autres de le canton voisin ou de la commune voisine. Et si les responsables politiques obtiennent de mauvais résultats dans cette comparaison qui est très concrète, les citoyennes et les citoyens peuvent manifester leur mécontentement lors des élections. Limiter la concurrence fiscale rendrait difficile les comparaisons d'efficacité en réduisant la saine pression qui exerce la possibilité de mettre en comparaison de différentes façons de gouverner. La concurrence fiscale et la concurrence des prestations obligent les cantons à fournir des prestations publiques à moindre coût, à les orienter sur les besoins des citoyennes et des citoyens. Cette incitation à une concession politique innovante serait réduite par la limitation de la concurrence fiscale. Dans le contexte de la concurrence globale dynamique entre les places économiques, la capacité innovatrice constitue un facteur stratégique de succès de plus en plus important. Limiter la concurrence fiscale aurait des conséquences négatives sur la capacité d'innovation de la Suisse, mais aussi sur la possibilité de maintenir des postes de travail de haute qualité dans notre pays. La concurrence fiscale est une chance pour les cantons, aussi pour les cantons qui sont aux marges des espaces économiques clés. C'est la chance de se maintenir dans la concurrence entre ces places économiques. Ces cantons peuvent moins profiter d'un centre avec des employés hautement qualifiés et un raccordement performant au marché international. Mais grâce à la concurrence fiscale, ils peuvent cependant offrir des impôts moins élevés et compenser aussi les désavantages liés à leur situation périphérique. En limitant la concurrence fiscale, l'initiative retire cette chance
aux régions qui sont en marge du développement économique principal. Redouté par les initiants, l'amincissement des budgets publics en raison de la concurrence fiscale n'a pas lieu. Se montrer plus économe avec les recettes fiscales n'induit pas nécessairement des prestations publiques insuffisantes. Dès lors, il est erroné de parler d'un amincissement des caisses publiques. Au contraire, malgré la concurrence fiscale, peut-être grâce à la concurrence fiscale, les recettes fiscales augmentent plus fortement que le PIB, et ce, depuis des années. Il faut dire aussi qu'on n'est pas en italien on dit la jungle, dans un système sauvage, où la concurrence n'a pas de limites. Ce n'est pas vrai. Le système fiscal suisse dispose déjà, à l'heure actuelle, de lignes directrices pour une concurrence fiscale équitable et transparente. Les rapports financiers divergents entre les cantons sont compensés dans le système de péréquation financière et de répartition des tâches, système qui a été mis en place grâce à la coopération des cantons pour sauvegarder, c'était l'un des buts stratégiques, pour sauvegarder une souveraineté dans le domaine fiscal et financier. Chaque année, plus de 4 milliards de francs de fonds non affectés sont redistribués grâce à la péréquation des ressources aux cantons disposant de moins de ressources propres ou supportant des charges excessives. Tous les 4 ans, le Parlement contrôle l'effet péréquatif de la RPT. Le premier rapport sur l'évaluation de l'efficacité qui sera soumis au Parlement cet automne montre que le nouveau système est une bonne voie, une bonne réponse aussi pour défendre la souveraineté fiscale et financière des cantons. Même les principes constitutionnels régissant l'imposition, l'harmonisation fiscale formelle et l'impôt fédéral direct, fortement progressif, contribuent également à une concurrence fiscale équitable. En 2007 déjà, dans son jugement sur la progressivité des barèmes du canton d'Obwald, le tribunal fédéral a précisé le principe de l'imposition sur la capacité économique et a déclaré anticonstitutionnels les tarifs fiscaux dégressifs. En exigeant l'interdiction des impôts dégressifs, le législatif enfonce des portes ouvertes et est devenu, sous ce point, superflu. Les règles requises pour une conférence fiscale équitable et transparente sont également remplies et le mécanisme de contrôle efficace introduit. En outre, la politique fiscale des cantons et des communes est le résultat d'un processus démocratique. Enfin, il revient au Parlement et au peuple de se prononcer sur les impôts dans les cantons et dans les communes. Ce contrôle de démocratie directe garantit que la politique fiscale est équilibrée et que certaines classes salariales ne sont pas avantagées unilatéralement lors des réformes fiscales. Pour conclure, en conclusion, l'imposition minimale unifiée dans toute la Suisse exigée par l'initiative représente une harmonisation fiscale matérielle. Le Parti socialiste affirme cependant qu'avec son initiative fiscale, le maintien de l'autonomie fiscale cantonale serait largement assuré. Ce n'est pas l'avis de la large majorité des gouvernements cantonaux. L'initiative fiscale du Parti socialiste a pour conséquence une ingérence indésirable de la Confédération dans la politique fiscale des cantons et des communes et attaque l'un des piliers fondamentaux du fédéralisme suisse. Si l'initiative serait adoptée, tous les cantons verraient leur souveraineté fiscale limitée. Même les cantons et communes qui se situent actuellement au-dessous de la position minimale ne pourraient à l'avenir diminuer leurs impôts qu'en dans une mesure limitée. Si l'initiative devait être mise en œuvre partout de la même manière, la Confédération devrait probablement aussi harmoniser le calcul du revenu et de la fortune imposable et par cela prescrire au niveau national le montant des déductions. D'autres attaques à la souveraineté fiscale, le marge de manœuvre des cantons en matière de politique fiscale en serait d'autant plus réduit. Ainsi, l'initiative fiscale du Parti socialiste ouvre la voie vers d'autres centralisations dans le domaine fiscal et donc un autre affaiblissement de la souveraineté des cantons. Une telle évolution représente une sérieuse menace à un fédéralisme gagnant, positif et refusé par les gouvernements cantonaux et par la conférence des gouvernements cantonaux. Je vous remercie.
Vielen Dank, Herr Staatsratspräsident. Ich gebe das Wort weiter an Christian Wanner, Herr Regierungsrat. Herr Präsident, sehr verehrte Damen und Herren, bevor ich näher auf einige Umsetzungsprobleme eingehe, hebe ich hervor, dass auch mittlere, ja sogar tiefe Einkommen infolge der Initiative direkt von Steuererhöhungen betroffen sein können. Das wird zwar immer wieder widerlegt, in erster Linie auch wieder besseres Wissen. Die Besteuerung hat sich an den Grundsätzen der Allgemeinheit und der Gleichmäßigkeit sowie an der wirtschaftlichen Leistungsfähigkeit zu orientieren. Deshalb verläuft in aller Regel die Steuerbelastungskurve gleichförmig. Die Initiative lässt offen, wie die Mindestbesteuerung umgesetzt werden soll. Orientierte man sich dabei weiterhin an diesen Grundsätzen und damit an einem möglichst gleichförmigen Verlauf der Steuerbelastungskurve, so werden nicht nur mittlere, sondern sogar tiefe Einkommen steuerlich höher belastet. Die Initiative, und das ist meine erste Schlussfolgerung, führt zu einer Verkomplizierung der kantonalen Steuersysteme und damit zu unsinnigen Ergebnissen. Wollen wir das? Wollen wir das wirklich? Land auf, Land ab höre ich derzeit den Vorwurf, unsere jetzigen Steuersysteme seien ohnehin schon viel zu kompliziert. Und jede Steuergesetzrevision beginne mit dem Anspruch der Vereinfachung und ende in aller Regel mit zusätzlicher Kompliziertheit. Wie wahr? Wie wahr, das habe ich selber in den letzten Jahren des Öfteren erlebt. Laut Initiative darf der Grenzsteuersatz der kantonalen und kommunalen Einkommensteuern zusammen einen bestimmten Prozentsatz nicht unterschreiten. Die Initiative lässt die Frage offen, ob der Kanton seine Besteuerung nach der Besteuerung der Gemeinde richten muss oder ob die Gemeinden sich nach der kantonalen Besteuerung zu richten haben. Im ersten Fall müsste der Kanton nach Gemeinden unterschiedliche Steuersätze festlegen. Wie soll das in einem Kanton mit Hunderten von Gemeinden geschehen? Hinzu kommt, dass viele kommunale und kantonale Aufgaben durch selbstständige Schul- und Kirchgemeinden sowie Bezirke erfüllt werden. Diese verfügten teilweise über eine eigene Steuerhoheit. Es ist ungelöst, ob und wie diese Festlegung der Steuersätze zu berücksichtigen sind. Im zweiten Fall wird den Gemeinden das Recht auf Festlegung ihrer Steuerfüße entrissen und sie würden gezwungen, gegebenenfalls überflüssige Steuern einzutreiben. Also Steuern, für die sie gar keinen Bedarf haben. Und da möchte ich in aller Klarheit sagen, jeder Steuerfranken, der zu viel eingezogen wird, der durch das steuerberechtigte Gemeinwesen nicht sinnvoll eingesetzt werden kann, ist ein überflüssiger Steuerfranken und soll dort belassen werden, wo er allenfalls eingezogen wird. Je nach Ausgestaltung des kantonalen Finanzausgleichs kämen andere Gemeinden zu überflüssigen Steuereinnahmen, wie bereits erwähnt. Solche überflüssige Steuereinnahmen müssten zudem gemäß Initiative nicht in den Bundesfinanzausgleich abgeführt werden, da eine Ablieferungspflicht nur für die Kantone postuliert wird. In beiden Fällen, wie erwähnt, führt das zu Verkomplizierungen und Ergebnissen, die wir schlicht und einfach nicht wollen. Die Abschöpfung von Mehreinnahmen ist nichts anderes als ein Schlag ins Leere, ein Leerlauf und ein Wolf im Schafspelz. Lassen Sie mich das als einer, der schon lange im Dienste der öffentlichen Finanzen steht, etwas pointiert so formulieren. Die Übergangsbestimmung der Initiative sieht vor, dass nach Ablauf einer bestimmten Frist die Kantone die Mehreinnahmen, die sie durch die Festsetzung des minimalen Grenzsteuersatzes erzielen, an den Finanzausgleich unter den Kantonen abzuliefern haben. Hier stellt sich die Frage, was unter den Steuermehreinnahmen zu verstehen ist. Ist damit gemeint, dass diejenigen Mehreinnahmen abzuliefern sind, die gegenüber der heutigen Steuerordnung erzielt werden? Können die Mehreinnahmen überhaupt bestimmt werden? Neben den gesetzgeberischen gibt es auch andere Faktoren, wie zum Beispiel der Verlauf der Konjunktur und die Anzahl der Steuerpflichtigen, welche die Steuereinnahmen bestimmen.
Selbst wenn dies möglich wäre, werden die Kantone bestrebt sein, vor Ablauf der Übergangsfrist ihre gesetzlich vorgeschriebenen, aber auch neu gewählten Aufgaben zu finanzieren. Damit wird der Steuerwettbewerb lediglich durch den Angebots- und Subventionswettbewerb ersetzt. Nichts hindert die Kantone daran, meine Damen und Herren, die Infrastruktur zu vergolden. Ich sage nicht etwa, dass das richtig ist. Und damit aufzublähen oder Gebühren durch Steuern zu ersetzen. Damit werden allfällig hypothetische Mehreinnahmen aufgebraucht. Damit der Schlag, sage ich mit aller Deutlichkeit, ist es ein Schlag ins Leere. Wir wollen den Steuerwettbewerb, Herr Bundesrat Merz hat darauf hingewiesen, auch gewisse Schranken verleihen. Wir sagen nicht, dass der bis ins Unendliche weitergeführt werden soll. Aber was wir nicht wollen, ist den Steuerwettbewerb durch den Gebührenwettbewerb zu ersetzen. Das wäre wohl der falscheste Ansatz. Die in der Initiative verankerte Ablieferungspflicht bringt es sodann mit sich, dass die Mittelverwendung der heute steuergünstigen Kantone wohl durch eine Bundesinstanz kontrolliert werden muss, damit das Maß der zusätzlichen Ablieferungen an den Finanzausgleich verbindlich festgelegt werden kann. Mir graut vor einer solchen Maßnahme. Wir haben in den Anfängen des neuen Finanzausgleiches auch darüber diskutiert, sollen wir nicht eine Mindestausstattung zulassen oder sollen wir nicht festlegen, was dann zu viel ist im Kanton X oder im Kanton Y. Gottlob hat man eine andere Richtung eingeschlagen. Damit und mit der Harmonisierung der Steuerfreibeträge und Abzüge geht die Finanzhoheit der steuergünstigen Kantone unwiderruflich verloren. Wenn trotz allem Mittel abgeschöpft werden könnten, so müssen die Kantone wie zum Beispiel Obwalden, Uri, St. Gallen, die beiden Appenzell zusätzlich Geld abliefern. Diese Kantone erhalten Geld aus dem Finanzausgleich und erhielten je nach der Verteilung einen Teil des zusätzlichen Geldes wiederum zurück. Unsinniger kann ein Leerlauf linke und rechte Tasche wohl kaum sein. Ich komme zur Unvereinbarkeit mit dem neuen Finanzausgleich. Mir scheint es so zu sein, als hätte man aus Fehlern nichts oder nur sehr wenig gelernt. Die Initiative greift das Element der Steuerbelastung in den Kantonen wieder auf und will es dem neuen Finanzausgleich aufpfropfen. Die Fehlanreize des alten Finanzausgleichs führten zu überhöhten Steuern und zu einer Aufblähung der Ausgaben von Bund, Kantonen und Gemeinden. Sie waren ein entscheidender Grund für den Ersatz des alten durch den neuen Finanzausgleich. Das Vorwärts in die Vergangenheit der Initiative würde der Aufblähung der Staatsausgaben wieder Tür und Tor öffnen. Haushälterischer Umgang, Herr Bundesrat hat darauf hingewiesen, mit Steuergeldern könnte nicht mehr unbeschränkt durch Steuersenkungen an die ganze Bevölkerung zurückgegeben werden, sondern würden in den Subventions- und Angebotswettbewerb fließen und oder müsste über einen neuen Mechanismus in den Finanzausgleich abgeliefert werden. Ich komme zu den Schlussfolgerungen. Im Einklang mit Bundesrat, Parlament und Kantonsregierungen lehnen die kantonalen Finanzdirektorinnen und Finanzdirektoren die Initiative ab. Die Initiative missachtet und bevormundet den Volkswillen. Die kantonalen Steuergesetze und die kommunalen Steuerfüße wurden vom Volk entschieden. Das soll so bleiben. Volk und Stände stimmten im Jahre 04 mit 64% Ja-Stimmen dem Steuerwettbewerb zu. Die Initiative ist unnötig, die zweite Schlussfolgerung. Der Steuerwettbewerb ist bereits heute eingeschränkt durch dem Volkswillen entsprechende Steuergesetze, durch die Besteuerungsgrundsätze der Bundesverfassung, durch das Bundesgericht, es wurde auch darauf hingewiesen, durch die formelle Steuerharmonisierung, durch die stark progressive direkte Bundessteuer und nicht zuletzt durch den neuen Finanzausgleich. Die Initiative ist schädlich. Der Steuerwettbewerb nützt allen Steuerzahlenden, allen Kantonen und der ganzen Schweiz. Es macht die Schweiz attraktiv, vermeidet die Aufblähung des Staats und Steuern auf Vorrat, gibt ärmeren Kantonen Chancen und reduziert die Steuerbelastung letztlich für alle. Die Initiative ist eine Faust aufs Auge des neuen Finanzausgleichs. Der neue Finanzausgleich schaffte die Fehlanreize der Steuerbelastung ab.
Die Initiative kramt diesen alten, untauglichen Zopf wieder aus der Mottenkiste hervor. Die Initiative, das ist meine letzte Schlussfolgerung, ist eine Katze im Sack und ein Wolf im Schafspelz. Sie lässt zu viele Fragen in ihrer Umsetzung offen, dass man deren Auswirkungen abschätzen kann. Die Harmonisierung der Abzüge und die Kontrolle heute steuergünstiger Kantone öffnen das Tor bis hin zur Abschaffung der Steuerhoheit der Kantone und der Finanzautonomie der Gemeinden. Fragen über Fragen, Nachteile über Nachteile, damit ist die Initiative ganz klar abzulehnen. Vielen Dank, Herr Regierungsrat. Meine Damen und Herren, wem darf ich das Wort erteilen, falls Sie noch Fragen haben? Monsieur? Monsieur Pedrazzini, j'ai été frappé par un petit détail, mais peut-être que ça n'en est pas un. Il me semble que vous avez dit que la position que vous avez défendue, notamment sur les effets sur l'autonomie fiscale des cantons, était partagée par une large majorité des gouvernements cantonaux. Est-ce que ça signifie qu'il n'y a pas unanimité au sein des gouvernements cantonaux? C'est vrai, dans la prise de position, il n'y a pas d'unanimité contre, même si les cantons qui se sont déclarés qui ne se sont pas déclarés contre l'initiative, ne se sont même pas déclarés à faveur de l'initiative. Dans la prise de position, en tout cas, on a atteint le niveau minimal, on a même dépassé le niveau minimal de 18 gouvernements cantonaux qui sont d'accord avec cette prise de position. Je crois qu'on était 22 sur 26 qui étaient favorables à repousser l'initiative. Weitere Fragen? Das scheint nicht der Fall zu sein. Dann bitte, Herr Moser. Une question à M. Pedrazzini. Vous avez cité avant l'Allemagne pour dire que la compétitivité des Länder ne fonctionne pas. Et vous avez dit avec les conséquences qu'on connaît. J'aimerais savoir quelles conséquences vous avez parlé. Und Herr Merz, habe ich eine Frage. Sie haben von Steuergerechtigkeit gesprochen. Und Sie haben das Urteil da zitiert und da möchte ich wissen, was denn die Kantone, was für Lehren die Kantone aus diesem Urteil gegen degressive Steuern gemacht haben. Ich beginne. Zunächst, die Steuergerechtigkeit manifestiert sich an verschiedenen Prinzipien. Eines dieser Prinzipien ist die Besteuerung nach wirtschaftlicher Leistungsfähigkeit. Ein anderes Prinzip verwirklicht sich durch die Progression, indem tiefere Einkommen tiefer und höhere höher besteuert werden. Und diese Progression ist eine nach oben verlaufende, gleichmäßige Kurve. Sie ist beim Bund, bei der direkten Bundessteuer sogar sehr steil. Das heißt, dass hohe Einkommen heute schon verhältnismäßig hoch besteuert werden. Und das ist ein Ausfluss des Gerechtigkeitsempfindens, diese ganze Konstruktion der Progression, die heute schon sehr steil ist. Jetzt die Frage der degressiven Besteuerung ist vom Kanton Obwalden thematisiert worden. Es gab dann ein Bundesgerichtsurteil, das sagte, es widerspricht den Prinzipien der Gerechtigkeit, der Steuergerechtigkeit, dass ab einem bestimmten hohen Einkommen die Steuern sich abflachen oder sogar wieder zurückgehen. Und dieses Bundesgerichtsurteil ist bindend. Und das bedeutet, dass kein Kanton solche degressiven Steuern künftig anwenden darf. Und es gibt auch keinen Kanton. Diejenigen, die solche Ideen hatten, es waren 3 Kantone zu jenem Zeitpunkt, die haben davon Abstand genommen. Und wir sind beim System der progressiven Besteuerung ohne degressive Effekte geblieben. Und das wird auch künftig so sein. Das Bundesgericht hat hier eine klare Sprache gesprochen. Empfinden Sie denn Pauschalsteuern als gerechte Steuern? Ja, weil die Kriterien, wie ich sagte, transparent sind, weil klar ist, welches sind die zugrunde gelegten Überlegungen, die nachvollziehbar sind. Und am Ende ist auch das gerecht, was wir in unseren Volksabstimmungen, in den kantonalen Volksabstimmungen als gerecht empfinden. Der Ausfluss der Steuersouveränität in unserem Land geschieht ja bekanntlich dadurch, dass alle 26 Kantone ein eigenes Steuergesetz haben. Und dieses Steuergesetz wird durch die kantonalen Parlamente und anschließend durch das Volk abgesegnet.
Und dasselbe gilt auch für die Ausgaben. Alle Kantone haben das Ausgabenreferendum in unterschiedlichen Ausprägungen. Aber letztlich ist es das, was den Souveränitätsgewinn der Kantone ausmacht. Und in ähnlicher Weise gilt das auch für die Steuern beim Bund. Und solange die Kriterien transparent sind, abgesprochen sind und klar sind, ist das System gerecht. Und die Aufwandbesteuerung ist eine Frage des Maßes. Als solches wurde sie jetzt auch von den kantonalen Finanzdirektorinnen und Direktoren erkannt, indem sie gesagt haben, wir haben eine Größe, mag Mieteinkommen sein und Lebenserhaltungsaufwand, und das multipliziert mit einer Zahl, hochgerechnet. Das ist ein klares Kriterium. Und als solches findet es Akzeptanz. Und solange eine Mehrheit dahinter steht, ist diese Aufwandbesteuerung zulässig. Und dort, wo es keine Mehrheit mehr gibt, und es gibt Kantone, ist sie nicht mehr zulässig. Das ist ein Paradebeispiel, wie unser Steuerföderalismus funktioniert. Pour répondre à votre question, les conséquences, c'est une perte de souveraineté du point de vue des régions, des Länder, une perte de dynamisme tendanciel et de capacité de trouver des solutions efficaces, mais aussi, là où il y a une harmonisation matérielle des impôts, il y a normalement aussi une augmentation tendancielle des impôts. Donc, un départ des contribuables vers des régions qui ont des conditions plus favorables. Et ce départ affaiblit la capacité, les recettes des régions intéressées. Donc, c'est ce qu'on constate en Allemagne. Vous voulez dire que la Suisse profite de la manque de compétitivité en matière d'impôts de l'Allemagne? Mais on profite sûrement de notre capacité de gérer un système fiscal favorable tout en accomplissant les tâches de l'État. Sind weitere Fragen? Dann erkläre ich die Medienkonferenz für geschlossen. Vielen Dank, meine Damen und Herren.